Rallet wurde in Köln im Dezember 2022 gegründet durch eine musikalische Workshop. Das heißt, die Leute haben äh, sich kennengelernt, getroffen und haben danach die Entscheidung äh, getroffen, dass ja, wir werden jetzt ein weiteres mu musikalisches Projekt machen. Und äh, die Geschichte von Rallet ist super interessant, des, denn die singen die Lieder, authentische Lieder aus verschiedenen Regionen aus der Ukraine. І this erste side is in Donetsk Region. Gurto був створений в грудні 22-го року тут у місті Кей. І Історія гурту дуже цікава, тому що їхня музика це про автентичні українські пісні, які вони збирають також з різних регіонів України. In der Ukraine hört man diese, das ganz, ganz oft. Ne? Und nicht nur das. Auf jeden Fall, ähm, die haben die Lieder in der Ukraine gesammelt aus verschiedenen Regionen. Und das erste Lied ist, ist Kalina Malina, Das ist ein Soldatslied. Та це дуже-дуже оптимістичне лід і він zeigt, dass man hat kein Angst von dem Tod. перша пісня, друзі, називається, ви вже напевно почули також, Калина-малина. Це солдатська пісня. Вона дуже оптимістична, і вона показує, що смерть не страшна. wayo. Про перші стосунки і про те, що стосунки не завжди бувають, не завжди складаються. І це як навчання настанова для відліток як треба розуміти. Парубків. Das sweetest Lied ist auch aus der gleichen region aus dem Dorf Mokulske. Und hier geht es um die Liebe aber Leider die Liebe nicht zum Genießen, sondern um etwas davon zu lernen. Und auch wichtig, dass jetzt für die ähm, jüngere Generation, die können auch etwas. Hat Jula erzählt von dieses Lied auch ins Leben mitgenommen. <laughs> Jetzt geht's weiter. Das nächste Lied heißt Barovna Mashina. Das ist ein sehr, sehr bekanntes Lied. In der letzten Zeit in der Ukraine so ein bisschen Kontext dazu. Es wird ein Video einfach auf der Straße aufgenommen nach irgendein, wo die sich Jugendliche getroffen haben. Die haben einfach aus dem Spaß das Video gemacht und dann bei TikTok gepostet. Und das Video hatte Millionen von, von Views. Und deswegen, also Jetzt diejenigen, die vielleicht sogar nicht so stark für die Kultur interessieren, hatten alle das mitbekommen, weil das war große, große großer Hit. Also das Lied kommt aus Czerkaschina, aber tatsächlich wird auch überall in der Ukraine äh, gesungen. parva maschina. <laughs> Зачем зайняла, благо, от лича моє виставляй, мені комаря. Хороші зайняла, але знайняла, мотича немає, задайте мене коваля, галакова, собалять на паля, червоночку маля воєваля, бола батька, в києві квартира, А я її продала

Und jetzt wird das letzte Lied von Ralez heute gesungen, das heißt Mnohaya Lita. Das ist ein altes ukrainisches Lied, auch, wird auch in alter ukrainischer Sprache gesungen, das bedeutet, wir wünschen euch. Viele, viele Jahre noch vor. Und in diesem Lied geht es darum, dass wir wünschen euch alles Gute, genug alles, was man fürs Leben braucht, und einfach, dass man gutes Leben weiter bis auf Weiteres hat. Noch ein Lied. Новая лето, многое лето, новая лето, новая мая.